Hallöchen meine Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf 9999 Dinge. Heute mit einem Online-Shop, mit einer Online-Shop-Vorstellung, und zwar handelt es sich um den Online-Shop Lilalu. Ich weiß nicht, ob ihr davon schon mal was gehört habt, aber ich bin mir sicher, das, was hier drin ist, ja, das werdet ihr garantiert schon kennen. Und zwar sind es diese kleinen Quietscheentchen. Ja, heute habe ich den Lilalu Shop für euch, der ganz viele Enten zur Auswahl hat, und ich habe diese Enten immer so in Geschenkeläden entdeckt, ja. Da war immer so ein schöner großer Aufsteller und dann waren die verschiedensten Enten, und ja, dazu gibt es passend auch einen Online-Shop. Da ich ja auch immer bei Kooperation an euch denke, rate ich euch, bis am Ende dran zu bleiben, weil dann könnt ihr was gewinnen, was ihr euch persönlich aussuchen dürft. Also bis zum Ende dranbleiben, und jetzt zeige ich euch die Produkte, die ich zugeschickt bekommen habe. Wie gesagt, das ist eine Kooperation mit dem Lilalu Shop, und es gibt nicht nur Quietscheentchen da drin, ja, es gibt auch andere Sachen, die ich euch natürlich zeigen werde und zeigen möchte. So, meine Guten, wir fangen an mit dem ersten Quietscheentchen. Die Produkte wurden mir zugeschickt, also ich habe jetzt nicht ausgesucht, ja, was ich gerne haben möchte. Das, was ihr jetzt seht, wurde für mich ausgesucht, und jetzt schauen wir mal, was wir hier drin so entdecken werden. Nummer 1. Ich glaube, das ist auch wieder so ein schönes Sammlerprodukt. Ja, also ich glaube, viele sammeln auch diese Quietscheentchen. Und über 300 Stück gibt es mittlerweile. Also schaut da mal auf die Webseite. Ja, das ist echt Wahnsinn. Und die sind alle so goldig, so knuffig, so schön halt. So, hier seht ihr das. Lilalu kommt von Aachen. Und ja, hier steht so ein bisschen Pflegehinweis, wie man das Ganze zu pflegen hat. Ja, ich würde mal sagen, abstauben und so, ja. Hashtag 2165 Meerjungfrau Ente Pink. Schaut mal, ist die nicht goldig? Eine kleine Meerjungfrau. Entchen Nummer 1. Soll ich es mischen, was da alles gibt? Nee, ich zeige euch erst die Enten. So, dann habe ich noch eine zugeschickt bekommen. Na, das ist doch total mein Fall. Das könnte ein Einhorn sein. Schaut mal, jetzt gucken wir mal. Hashtag 2042 Einhornente in Pink. Also da haben sie ja total meinen Geschmack getroffen. Erstens auch die Farben, ja. Und Einhorn, ja, süß. Die Augen sind so schön, oder? Da gibt es ja auch für Hochzeit und was weiß ich nicht alles. Gerade wenn man so bastelt, ja, weil ich ja auch so ein Bastelkanal so ein bisschen bin. Wenn man da so eine Explosionsbox bastelt, dann kann man sich diese Ente da in die Mitte reinstellen, und dann kann man sich so ein Pärchen machen. Frau, Mann, ja. Oder Frau, Frau oder Mann, Mann. Ist ja alles möglich. Schaut mal. Schön. Vom Preisen her, das findet ihr natürlich alles auf der Webseite, falls euch das interessiert, weil ich ungern Preise nenne, ja, weil das Video kann ja in 2-3 Jahren noch angesehen werden. Dann sage ich hier, keine Ahnung, die kostet 6 Euro, und dann kostet sie vielleicht mittlerweile nur noch 4 Euro oder 8 Euro. Ja, deswegen sage ich ungern immer so die Preise dazu. So, ich habe noch eine Quietscheente bekommen. Die möchte mein Sohn haben, mein kleiner Sohn. Und zwar eine schwarze Ente. Was könnte das sein? Na? Das ist Hashtag 2074 Black Star Ente. Also für mich ist das voll Star Wars. Ja, dieser Helm hier, richtig schwarz. Der orangene Schnabel. Die Augen, die finde ich so toll. Also bei allen Enten, wenn das so schön aussagekräftig ist. Ich nenne sie jetzt einfach mal Star Wars Ente. Schaut mal. So, das wären jetzt 3 Enten von
über 300. Und es kommen auch monatlich immer weitere Enten dazu. Ja, also es wird immer mehr und finde ich toll. Finde ich echt toll. So, dann gibt es von den Enten sozusagen, nicht von den Enten, aber ja, so ähnlich, ja, gibt es Spardosen. Und das Ganze sieht dann so aus. Schaut mal, hier habe ich eine Einhornente und hier habe ich ein Einhornschweinchen, was auch wirklich eine Spardose ist. Jetzt muss ich mal gucken, ob man die öffnen kann. Die kann man, ah ja, also nicht kaputt schlachten, ja, einfach nur drehen und dann kann man sich das Gesparte wieder rausholen. Also es gibt dann weitere Produkte bei Lilalu und zwar die Schweinchen und die nennen sich direkt Sparschwein Piggy Bank Einhorn. Also Piggy Bank ist ja, glaube ich, Sparschwein auf Englisch. Ja, so viel weiß ich ja noch. Und wir haben hier das Einhorn, magischer Glücksbringer, made in Germany, für reine Wünsche. Also man kann das schön als Geschenk verpacken, bisschen Folie drum, hier so ein 5-Euro-Schein noch vielleicht rein oder vielleicht Kleingeld rein, damit das schön klimpert. Und dann hätten wir einmal das Einhorn-Sparschwein. Und die sind auch schön groß. Moment, wo ist mein Lineal? Da, wir machen mal von hier bis da so 17 cm. Ja, also die haben schon eine schöne Größe. Und so sieht das aus. Knuffig, oder? Ich zeige euch hier das nochmal von nahen. Man dreht das einfach so, dann kann man das hier rausnehmen. So. Und dann macht man das wieder rein und dreht wieder zu. Dann habe ich noch ein Sparschwein für euch. Also, was ich euch zeigen darf. Ja, für euch ist das nicht. Ihr dürft euch was anderes aussuchen. Und zwar, guckt mal, sieht das nicht toll aus? Jetzt muss ich mal gucken, nicht, dass ich was Falsches sage. Wir haben hier Freedom. Die Piggy Bank Freedom Reisegroschen. Also man hat so Themen gemacht, dass man halt das dann so verschenken kann. Und hier hinten steht wieder für die Reisekasse, für neue Abenteuer oder für Entspannung. Also man kann das dann ankreuzen. Mal gucken, was war hier jetzt? Für reine Wünsche, Traumerfüller für Einhorn. Für Einhorn. Versteht ihr? So, und da haben wir diese Spardose. Also da gibt es auch noch verschiedene. Nicht so viele wie die Entchen, aber es gibt verschiedene. Sieht doch toll aus. Ich finde die so putzig. Da. Die kleinen Details, ja? Oder hier, schaut mal hier. Da. Der 4. Juli. Auch hier wieder drehen. Ja. Haargenau derselbe Mechanismus. Und wieder zudrehen. Goldig, oder? Was sagt ihr dazu? Könnt ihr mir jetzt mal gerne in die Kommentare schreiben. Und dann hat man das Sortiment noch erweitert, einfach mit Plüschtieren, weil ja, manchmal möchte man vielleicht auch so ein kleines Plüschtier dazu machen. Und dann gibt es zum Beispiel hier das von Lilalu. Das sind halt, ja, eine fette Henne. Die Frieda heißt sie. Frieda, die fette Henne. Und die sind ganz, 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 ganz knuffig. Ganz, ganz flauschig. Da ist die Frieda. Frieda, die fette Henne. Und dann habe ich hier noch was Eingepacktes. Wow, ist das weich. Auch, mal gucken, wie heißt das Teil? Da haben wir es. Das ist das Kugelschaf in klein. Also, wie gesagt, es gibt auch Plüschtiere. Ja, oh, guckt mal hier. Oh, süß. Und das ist wirklich ganz, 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 ganz flauschig. In Deutschland hergestellt. Lilalu macht die Welt bunter. Also, wie gesagt, ihr bekommt nicht nur die Entchen, ihr bekommt auch die Sparschweine und ihr bekommt Plüschtiere. Stöbert da ruhig mal durch und vor allen Dingen müsst ihr jetzt durchstöbern.
So, meine Guten, als erstes möchte ich natürlich wissen, was sagt ihr über diese Entchen? Ja, seid ihr vielleicht auch totaler Fan? Kennt ihr das noch aus eurer Kindheit, diese ganzen Entchen? Also schreibt mir da ruhig mal was in die Kommentare, weil ja, es ist ein Produktvorstellungskanal, Produkttesterkanal, Online-Shop-Kanal. Das heißt, ich brauche hier eure Hilfe und ihr helft ja auch dem Händler sozusagen, wenn ihr da jetzt etwas darüber schreibt, ja, was ihr zu den Produkten sagt und so weiter. Jetzt ist es so, wenn ihr was gewinnen möchtet, darf sich einer von euch, ja, jetzt passt auf, einer von euch darf sich 3 Enten heraussuchen und ein Sparschwein. Das heißt, ihr müsst jetzt auf die Seite gehen, durchstöbert in Ruhe, ja, ihr durchstöbert ganz in Ruhe euch die Entchen. Es geht nicht darum, wer als erstes das Kommentar schreibt, weil ich entscheide dann wieder nach Bauchgefühl, wer halt gewinnt. Also, ihr geht auf die Seite, sucht euch 3 Entchen heraus, die ihr gerne haben möchtet und ihr sucht euch ein Sparschwein heraus. Also ihr dürft euch insgesamt 4 Produkte heraussuchen und ihr schreibt mir, ich denke mal, wir machen es so, dass ihr mir einfach den Namen aufschreibt. Also ihr schreibt dann zum Beispiel hin Einhornente und ich hätte gerne Meerjungfrau und ich hätte gerne Blackstar zum Beispiel. Ja, also ihr schreibt mir die 3 Entennamen hin, die ihr möchtet und ihr schreibt mir den Namen des Sparschweins in die Kommentare. Das Ganze geht bis zum 31.08. und am 1.9. oder 2.9. schreibe ich dann unter denjenigen, der gewonnen hat, du hast gewonnen. Und dann musst du mir halt auf meine E-Mail-Adresse deine Anschrift schicken. Wichtig ist zu erwähnen, da ich ja die Produkte nicht da habe, sondern die Firma, ja, das bei sich hat sozusagen, gebe ich dann deine Anschrift an die Firma weiter, damit du von der Firma dort ein Paket bekommst. Also, möchtest du nicht, dass ich deine Anschrift an Lilalu weitergebe, dann mach bei dem Gewinnspiel bitte nicht mit. Sagst du, nee, das ist kein Thema, wenn ich ja gewinnen sollte, dann ist das okay, dann mach bitte mit. Also, gehe jetzt, wenn du mitmachen möchtest, auf die Seite von Lilalu, suche dir 3 Enten aus, suche dir ein Sparschwein aus, schreib das in die Kommentare. Du hast Zeit bis zum 31. August, abends 23:59 Uhr und dann am 1. September oder 2. September werde ich dann unter einen Kommentar schreiben, du hast gewonnen. Und dann musst du mir nur noch deine Anschrift geben und dann geht der Gewinn an dich raus. Wichtig ist, dass du 18 Jahre sein musst. Bei mir ist es so, dass alle Gewinnspiele ab 18 Jahre gültig sind. Da gibt es keinen Ärger, da gibt es keinen Zoff. Ja, und wenn du jetzt sagst, oh, ich bin noch nicht 18, dann frag einfach die Mama, ob du mitmachen darfst oder dass die Mama mitmachen darf, weil ich dann von der Mama halt die Anschrift dann haben möchte, wenn du gewonnen hast. Also erst die Eltern fragen, weil sonst muss ich die Verlosung neu machen. Und wie gesagt, ihr müsst 18 Jahre alt sein. So, meine Guten, jetzt wünsche ich euch ganz viel Spaß beim Stöbern. Ich schreibe euch die Regeln unten nochmal in die Videobeschreibung. Und ich bin sehr gespannt, was ihr da draußen so für Geschmäcker habt. Ja, also was ihr euch hier aussuchen möchtet. Und einer darf gewinnen. Und an dieser Stelle vielen lieben Dank an Lilalu, dass ich dieses tolle Paket zugesendet bekommen habe und dass ich auch die Möglichkeit bekomme, ja, einen meiner Zuschauer gewinnen zu lassen. So, meine Guten, jetzt klickt euch fleißig durch die Seite und dann wünsche ich euch einen wundervollen Tag. Ich freue mich drauf, ja, zu sehen, was ihr hier so möchtet, was ihr so für einen Geschmack habt. Und dann sage ich mal, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zusehen, danke für euer Kommentar. Bis dann, eure Katrin.